Hey und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Es ist morgen und zwar Laptop da. Ich habe leider mein Handy nicht da. Mir ist weggenommen worden. Es ist jetzt genau 6:09 am Morgen. Ich habe eigentlich Vlog doch mal wieder mal den ganzen Tag mit, was ich so mache und so. Weil ich habe ein paar Sachen geplant und das heisst, es werden wahrscheinlich ein paar Sachen mit Zeitraffer und so sein. Ich bin auf die Motivation von Julia Beautx. Sie hat ja einen Kanal, wo Vlogs sind. Und ich habe einfach gedacht, komm, ey, ich habe seit Ewigkeiten keinen Vlog mehr gemacht. No, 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 no. Auf jeden Fall. Ich mache heute einen Vlog. Ich will doch mitnehmen, wie ich etwas für die Schule mache. Weil bei mir schon gestern ist Notabschluss gewesen. Und jetzt gehen wir halt 2 Wochen, die halt ein bisschen easy sind. Und zwar Montag und Dienstag habe ich Vorstellen von meiner, oder besser gesagt von meiner und von einer Kollegin unsere Projektarbeit. Also unsere Projektarbeit ist ja Hundehütte gewesen. Das müssen wir dann präsentieren. Und jetzt habe ich halt müssen meinen Text und so machen. Der Text ist noch nicht ganz fertig, darum muss ich dann nochmal überarbeiten. Also Mittwoch, Donnerstag und Freitag ist so, dass es so eine Art Mottowoche gibt. Man halt in einer bestimmten Art Kleider, oder besser gesagt Motto halt in die Schule kommt. Aber ich glaube, das kennt jeder. Ciao, ich melde mich wieder mal aus dem Schnitt. Also ich habe damit gemeint, ja, weil das es jeder kennt, wo im letzten Jahr ist von der Sekundar, also von der Oberstufe. Genau, das habe ich gemeint. Und ich glaube, das ist auch sogar im Deutschen, wenn ich mich nicht täusche. Dann übernächste Woche, Montag, Dienstag und Mittwoch, gehen wir in ein Lager. Wir gehen aber dann nach Luzern. Das heisst, es wird die Möglichkeit bestehen, dass ich wieder Severin treffen kann. Andere werden wahrscheinlich irgendwas machen. Ich und 2 andere Freunde werden, oder besser gesagt, sie werden ihn kennenlernen und so. Das ist ein bisschen so lustig, so dies, das. Weil sie kennen ihn halt wirklich nur über das Telefon. Wie ich in am Anfang ja auch, also ja. Und dann ist Donnerstag so ein Verabschiedungstag. Freitag haben wir frei. Und ich muss kurz meinen Akku wechseln. Mir sieht ich gerade. Jetzt würde ich noch hier sitzen, warten, bis ich mein Handy bekomme. Und dann, wenn die Lader noch ein bisschen genießen, weil es sehr heiß ist. Das fragen wir mal Siri. Hey Siri, wie viel Grad hat es? Zurzeit sind es 20 Grad. Und was für Zeit ist? Mit 20 Grad draußen. Holy shit, ist einfach heiß draußen. Ja, egal. Genau, ich will mich dann später melden, weil ich will das etwas machen. Wie gesagt, am Laptop Videos schauen, warten bis alle aufstehen, dass ich mein Handy kann ich mal holen. Also, dann würde ich sagen, wir sehen uns später. Bis später. Ja, Leute, ich bin jetzt da angelegt. Oh mein Gott, Earthquake oder wie? Ich bin jetzt da angelegt. Das ist mein Outfit, das ich anhabe. Das Oberteil ist, glaube ich, von New Yorker. Dann die Hose ist von Shein. Socken und so, die ist etwas anderes. Und so weiter. Und zwar werde ich aber die Lola holen. Ich würde aber mit meinem Handy filmen. Aber ihr kennt eigentlich, wie sie reagiert, also ist unnötig. Und dann habe ich noch die Sonnenbrille. Ja, das ist von Vogue. Genau, also ja. Ich mache mir jetzt auf den Weg zu der Lola. Es sind... Hey Siri, wie viel Grad hat es? Es sind etwa 25 Grad draußen. Ja, Siri, du hinten musst du reagieren. 25 Grad, wir haben es gehört. Und das ist jetzt 10:14. Ja, wie gesagt, ich will jetzt Lola holen. Ich will nicht wirklich filmen. Will ich euch nicht mitnehmen. Genau. Ja, dann würde ich sagen, mehr sehe ich doch dann später. Ich werde das Musik hören, zu ihr laufen, zu Lola. Dann würde ich sagen, wir sehen uns dann später. Ciao. 6,5 Stunden später. Also, ich bin jetzt daheim. Ich bin ein bisschen länger, als ich bis gestern kam. Genau, jetzt werde ich etwas eventuell durchschaffen. Ich muss generell noch durch die Aufräumen. Ich glaube, das klärt schon alles. Und dann will ich noch irgendwie schauen, was ich machen kann. Ja, und es ist jetzt 11:24 Uhr gesehen. Das will ich jetzt hier aufräumen, die Lola eine Stunde im Garten. Weil es ist schön warm draußen für sie. Also besser gesagt, der Boden ist schön angenehm für sie draußen. Und Lola ist generell gerne im Garten. Ja, auf jeden Fall will ich jetzt etwas machen. Gar nicht ganz genau, aber irgendetwas auf jeden Fall. Und darum würde ich sagen, wir sehen uns dann später. Also ja Leute, ich bin jetzt hier am Aufräumen bei meinem Pult. Ich höre jetzt zur Musik. Ah ja, also danke so, nein, nicht zur Musik, aber... Ja gut. Und zwar habe ich ein paar Blätter aussortiert. Also das hier kommt eben dann in Papierkorb. Ihr wisst, was ich meine. Weil, ja, das brauche ich halt nicht mehr. Und da habe ich jetzt die wichtigsten Sachen aussortiert, die ich halt brauche. Und das bin ich jetzt am machen. Vielleicht machen wir mal etwas mit Zeit drauf. Ich habe noch keine Ahnung, also man sieht sich. Und bevor es jetzt noch weitergeht, und zwar habe ich mir seit längerem mal die Billie Eilish Handyhülle gekauft, und zwar fürs 11. Mir ist dann aufgefallen, dass 11 Pro einiges kleiner ist als die Hülle. Ich habe gar nicht gewusst, dass das Pro eigentlich kleiner ist, aber ja. Auf jeden Fall würde ich das verkaufen. Also wenn ihr Interesse habt, dann doch mir gerne über Insta schreiben. Das wäre für Leonie. Und dann können wir einen guten Preis abmachen. Dadurch, dass ich sie nicht benutzt habe, weil es wie gesagt nicht auf mein Handy passt und so, dass der Karton ein bisschen beschädigt ist. Ist sonst alles super clean. Jo, wenn ihr Interesse habt, bitte schreibt mir doch gern. Das ist Größe iPhone 11, wie man da kann lesen. Also wie gesagt, schreibt mir gern, wenn ihr Interesse an der habt. Wir können dann einen guten Preis miteinander abmachen. Also ich wollte schon einen Preis sagen, aber ich weiß noch nicht welchen. Ich muss erstmal schauen, wie viel sie gekostet hat. Dadurch, dass sie halt, wenn ich benutzt ist, würde ich sie vielleicht zu diesem Preis machen, vielleicht auch nicht. Also eben, schreibt mir gern, wenn ihr Interesse habt. Also ich bin jetzt kurz mit Lola draussen gesehen, habe etwas gegessen und so ein Salami-Brötchen. Jetzt ist eigentlich grundsätzlich alles aufgeräumt, also das muss eben Abfall gehen, dass da schaue ich noch was ankommt. Jetzt werde ich aber etwas wegen der Projektarbeit machen. Ich denke, das werde ich nicht filmen in Zeitraffer, weil es nicht wirklich so extrem spannend ist. Vielleicht passiert noch etwas, ich hoffe, es passiert noch etwas. Ich brauche ein Video, weißt du, wo ein bisschen etwas zum Bieten hat. Und ja, auf jeden Fall werde ich jetzt hier etwas machen. Dann würde ich sagen, wir sehen uns dann später. Es ist jetzt 2:38 und ja, genau. Dann werde ich das machen und dann sehen wir uns später. Leute, ich habe mich schon Ewigkeiten gemalt. Und zwar würde ich etwa zu oben würde ich mit ein paar Freunden essen. Wir werden in die Stadt gehen, nach Basel und werden dort zusammen zu Nacht essen, ein bisschen in Basel umeinander laufen. Das heisst aber, ich würde aber meine Kamera nicht mitnehmen, weil... Schaut doch mal das an. Schaut mal an, das sieht einfach so aus und das hat halt schon ein Gewicht, oder? Und darum, ja, nicht so wirklich praktisch. Genau, und deswegen würde ich dann mit meinem Handy filmen, falls irgendetwas ist. Ich glaube, ich würde einfach sagen, ey, ich bin jetzt da, wir essen dies und das. Aber sie werden nicht im Video gezeigt werden wahrscheinlich. Das Zimmer sieht eigentlich so aus. Also ich bin sehr zufrieden mit meinem Pulver, den ich heute aufgeräumt hatte. Mit der Projektarbeit bin ich eigentlich fertig geworden. Würde ich sagen, man sieht dann später. Ich würde es aber noch safe schauen. Einer meiner Lieblings-YouTuber würde dazu einen Kaffee Latte trinken. Ich sehe sich dann später dann irgendwann mal. Und dann würde ich sagen, man sieht später. Also Leute, ich bin daheim. Ja, es ist jetzt 23:51 und ja, ich mache mir das Bett fertig. Will ins Bett gehen. Es ist heiß, ich habe sogar Schweißperlen auf der Stirn. Wie gesagt, ich will jetzt ins Bett gehen, aber wir hören euch morgen eventuell. Ich will ja 2 Tage vloggen, weil ich Lust auf das habe. Also, dann würde ich sagen, bis morgen. Guten Morgen miteinander, ich hoffe, ihr habt gut können schlafen. Heute ist der nächste Tag, es ist jetzt der 19. Ich weiss, es ist Wochenende, aber ich bin so eine Person, die gerne früher wach ist, dass ich kann Sachen mehr machen und ein bisschen produktiver unterwegs bin. Ja genau, ich will jetzt irgendwie Netflix-Film oder so schauen, Serie, ich weiss nicht. Und zwar der Wunschdrache, das irgendwie auf TikTok so hat gekommen. Ey, ich schaue das doch mal an. Dann will ich noch etwas essen oder so, war zum Beispiel eine gute Idee. Mein Ventilator läuft noch. Ich habe jetzt noch alles draufgeschossen auf meinen Pult. Es soll vielleicht noch ein paar Sachen wegräumen. Ich habe mein Pyjama an, also ich will noch nicht wirklich umziehen. Gestern war es sehr nice, ich war ja draussen gewesen. Wir sind oft rumgelaufen, wir haben viel gemacht, haben viel gegessen. Also ich habe dort einen Starbucks-Eistee gehabt, wir haben McDonald's gegessen. Ich hatte einen Bubble Tea gehabt, Mango mit Black Tea. Letztes Mal hatte ich ja White Peach, da könnt ihr gerne bei meinem TikTok vorbeischauen. Genau, jetzt werde ich eben etwas machen. Ich werde aber auch etwas aber essen, weil ich irgendwie Hunger habe. Auf jeden Fall, ja, das werde ich machen. Darum würde ich sagen, wir sehen uns später. Also ja, ich bin jetzt essen. Und bin, ich zeige es euch gerade, und bin am Catfish am Schauen. Das habe ich euch letztes Jahr erzählt bei meinem Vlog, wo ich mir ein Piercing gestochen habe, genau. Jetzt werde ich hier essen, schauen, hören und laufen. Spass. Stop it. Get some help. Ich hoffe, jetzt passiert etwas Cooles. Vielleicht gehe ich vielleicht noch einmal an oder so. Ich habe einfach gestern wirklich wenig gefilmt, einfach aus dem Prinzip, dass sie halt nicht vielleicht, was einfach ein bisschen komisch ist irgendwie. Aber ich glaube, ich hätte können, aber Aber auf jeden Fall würde ich sagen, wir sehen dann nachher. Ciao Leute, ich bin wieder mal am Laptop. Mein Outfit ist anders simpel. Hose von Nike, Sport-BH von Adidas, Hemd von H&M, genau. Ja, irgendetwas Chilliges an. Ich werde jetzt weiterarbeiten. Ich glaube, es geht nichts zum Sagen, wirklich. Wir hören uns später. Ich glaube, ich gehe doch nicht raus heute. Ich weiss nicht. Also, wir hören sich. Und so Leute, ich habe jetzt mal meine Augenbrauen angemalt. Irgendwie finde ich es gut. Es ist ein bisschen eine helle Farbe, habe ich das Gefühl. Ich müsste, glaube ich, ein bisschen dunklere Farbe nehmen, weil obwohl es gut eigentlich. I don't know. Also Leute, ich habe mir jetzt noch ein bisschen besser fertig geschminkt. Und ich habe mir so überlegt, dass ich jetzt kurz im Migros-Partner gehe, weil der hat ja offen am Sonntag. Und dort ein paar Sachen hole. Genau. Das will ich jetzt machen. Ich lasse das einfach an, wenn ich anhabe. Weil wir werden dort hinfahren. Das Wetter ist ein bisschen grau, aber ich hoffe, es kann nicht regnen. Hey Siri, kommt heute der Regen? Ja. Es wird vermutlich etwas regnen. Ab der 6. ist 100%. Also ich muss mir da mal ein bisschen beeilen. Ich werde das, glaube ich, filmen, vielleicht einfach so, dass ich einkaufen tue. Aber ich nehme da für das nicht meine Kamera mit, weil, wie gesagt, ihr wisst, wie es aussieht, was für ein riesiger Teil das ist. Aber mit dem Handy können wir das so filmen und ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns dann später. Also Leute, ich bin jetzt doch bei Lola. Ich kann das doch nicht holen. Genau, ja, ich laufe jetzt mit ihr. Sehr nice. Ja. Okay. Also ich bin schon länger zurück. Ich bin jetzt bei Lola. Genau. Ich. Alle Jahre wirbeln davon. Also es ist warm. Aber das Wetter. Jo. Das Wetter ist nicht so der Hammer. Hm? Also ich würde sagen, wir hören später. Ich bin kaputt, Leute. Ich bin wirklich kaputt. Ich will das holen, haben wir. Aber noch einen Red Bull geholt. Einfach zur Erfrischung. Genau. Ich will es trinken. Machen wir das auch schön zusammen auf miteinander. Danke für den Fokus. Oh, I love it. I love it. Und der Ventilator ist auch sehr angenehm. Es hat mir gerade angefangen zu tröpfeln. Wir haben im Velo unterwegs, weil bei uns im Dorf gibt es halt jetzt einen Mikropartner. Und haben wir da eben die Sache geholt. Genau, ich muss vielleicht aufräumen. Ich habe ja, weil ich die Nägel gemacht habe, habe ich da auch nicht gemacht und so weiter. Wir werden aber später dann noch ins Restaurant gehen. Heute spielt ja Schweiz gegen, weiß gar nicht. Hey Siri, welche EM ist heute? Wer spielt gegen wen? Es gibt zwei Spiele in der Fußball-Europameisterschaft für heute. Und das war ich. Schweiz gegen Türkei und Italien gegen Wales. Schweiz gegen Türkei. Länder, die ich mag. Erstens. Schweiz lebe ich natürlich und so. Aber auch Türkei, weil wir extrem lange in der Türkei jeweils in die Ferien gegangen sind. Weil die Türkei einfach geil ist. Dann würde ich mein Schweizer T-Shirt anlegen. Und dann habe ich überlegt, dass ich Traghose wieder anlegen. Ich finde es jetzt gerade nicht da. Super, Leonie. Arnik ist on fleek. Aber erst will ich jetzt noch ein bisschen YouTube schauen, ein bisschen trinken und meinen Arm nicht zu fest belasten wegen dieser Kamera und wegen dem Stativ und so. Das Ding ist schwer, das ist wirklich schwer. Auf jeden Fall will ich es machen. Nachher machen wir kurz noch ASMR. Ja. Also Leute, ich habe jetzt mein Selfie da. Das Selfie, das ich habe, ich habe jetzt doch schwarze Hosen angelegt. Und so die von gestern. Genau. Also noch so ein rotes Haarbändchen rein da, so ein Dings, komisch. Ich bin schwitz, habe ich das Gefühl. Obwohl ich glaube, ich die Kette ab, weil die stört mich irgendwie. Also ich mache sie hin. Nein, ich ziehe es glaube ab. Wir werden jetzt nachher gehen. Dann werde ich mit dem Handy, wie gesagt, wieder filmen und dann schauen wir, wer gewinnt. Und ja. Ich hoffe, die Schweiz gewinnt. Ja. Einfach 3-1. Mega geil. Also, wir sind jetzt zurück. Die Schweiz hat ja 3:1 gegen die Türkei gewonnen. Das ist perfekt. Ja, jetzt bin ich hier am Aufräumen. Muss noch etwas für Projektarbeiten machen. Und dann wäre ich langsam fertig mit dem Vlog. Also Leute, ich habe jetzt hier noch ein paar Sachen bekommen. Und zwar einmal das Oberteil. Kann ich das am besten zeigen? Ich kann es schlecht zeigen. Ein bisschen Schultern zeigt, wo ein bisschen reingeht und in der Mitte hat so einen Stoff halt so. Ich glaube, ihr könnt es auch irgendwie vorstellen. Da habe ich einmal ein cropped weißes T-Shirt und dann einmal ein Drago rosafarbiges Oberteil, aber wo nicht cropped ist. Und dann ein paar Socken, die ich gut brauchen kann. Und ja, es ist jetzt der 21:32 Uhr. Ich werde noch meiner Sache noch weiterarbeiten, wegen der Präsentation. Dann würde ich sagen, ich hoffe, dass der Vlog gefallen. Wenn ja, dann gebt doch einen Daumen nach oben und abonniert sehr gerne meinen Kanal, schaut unbedingt die Glocke an und folgt gerne meinen sozialen Medien, Instagram und TikTok. Und dann würde ich sagen, und ich hoffe, ich würde ein bisschen regelmäßiger, aber ich kann leider nichts versprechen, weil nach der Sommerferien fängt für mich ein neuer Lebensabschnitt an. Und ja, dann würde ich sagen, ich hoffe, dass der Vlog gefallen. Wenn ja, dann gebt doch einen Daumen nach oben und abonniert sehr gerne meinen Kanal, schaut unbedingt die Glocke an und folgt gerne meinen sozialen Medien, Instagram und TikTok. Und dann würde ich sagen, dann bis zum nächsten Mal. Ciao!